Smart Kids Planet. Max und Ole und das Abenteuer im Regen. Max und Ole wollten gerade draußen spielen, als es anfing zu regnen. »Oh nein, jetzt können wir nicht in den Park«, seufzte Ole. Max grinste. »Wer sagt das? Regen kann auch ein Abenteuer sein.« Die beiden zogen ihre Regenjacken und Gummistiefel an und liefen hinaus. Im Garten sammelte sich Wasser in einer großen Pfütze. »Schau mal, wie das spritzt«, rief Ole, während er mit einem Sprung in die Pfütze landete. Plötzlich hörten sie ein leises Plitsch, Platsch aus einem nahegelegenen Gebüsch. Sie schauten nach und entdeckten einen kleinen Frosch. »Der hat ja auch Spaß im Regen«, lachte Max. Sie folgten dem Frosch, der sie zu einem Bach führte. Der Bach war wegen des Regens stärker geworden und das Wasser sprudelte lebhaft. »Das sieht aus wie ein kleiner Wasserfall«, staunte Ole. Max entdeckte einen Stock und schlug vor, ein Floß zu bauen. Mit Zweigen und Blättern bastelten sie ein kleines Floß und ließen es den Bach hinunterfahren. Es schwamm wunderbar und die Jungs jubelten vor Freude. Als der Regen aufhörte und die Sonne herauskam, erschien ein Regenbogen. Max und Ole blieben stehen und schauten ehrfürchtig. »Regen ist gar nicht so schlimm«, sagte Ole. »Nein, er ist sogar ziemlich cool«, stimmte Max zu. Das war das Abenteuer von Max und Ole.